Let's Play Conker's Bad Fur Day Let's Play Conker's Bad Fur Day Let's Play Conker's Bad Fur Day Oh Mann Das wird ein Spaß hier, habe ich das Gefühl Wir werden hier... Das wird sich hier richtig schön sein Mhm Wer auch immer sich das ausgedacht hat Die Musik ist aber nice Ich weiß nicht, will ich jetzt unbedingt den Scheißeberg erklimmen? Ich weiß nicht, ob das so die beste Idee meines Lebens ist Bäh Irgendwann habe ich noch meine Bratpfanne Wäre auch schlimm, wenn... Äh, was ist... Ähm, hi Ja, Penn Ma Tu dir gut The place is shite Ja, im wahrsten Sinne des Wortes Gehörte das zur Musik? Äh, ha, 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 ha Okay Hier ist gar nichts Willst du mir sagen, ich bin jetzt die ganze Zeit hier Ähm, okay Bin hier offenbar hingegangen, um nichts zu tun Naja, gut Gehen wir wieder runter Oh Gott, das wird... Oh Gott, das wird... Äh Äh Hier durch... Ja, okay Oh nein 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 I think I couldn't hear him What the... Yurika, Yurika I found it, I found it Ja, ja There we go Oh, ah, not sure Okay So, never guess what I think I have found the problem Tell me what you found We have here If you look The table If you analyze the table closely As I have done Most particularly You will see That there is a gap And we are not talking Any old gap here, my lord It is a sizable one Wieso fehlt diesem Tisch überhaupt ein ganzes Bein Hat das mal jemand hinterfragt And the solution Ah, now this is where it gets complicated I was mulling over what looks fittings again I tried many things I tried I tried Elephants Potpants What? Many things But The one thing And I was sure of it at the time I was sure it was a rodent Sore enough It was This one Various Squish-telius To use the proper Finackel To the layman The red Squill Your Wollt mich Als ein fucking Tischbein Benutzen Sehe ich das Richtig Kollege, du hast ein Problem Nein, ihr braucht einen Schreiner We don't get duct tape Or besser noch Holt mir ein Stück Holz Und besagtes duct tape Und ich mach die Scheiße selber Hey, hi there How are you doing? Hi, hi, how are you doing? Come in now Yeah, sit down What do you want? Oh, this This makes really smell Ah, well, she wear like Dung beetles And you roll the poo around F*** knows what's for Huh? If you want some poo Uh, nah, nah Get your f***ing ass In there Just these f***ing cows Get them in there Get them to crap And I'll make you the ball of poo And you can do what the hell you like Go on On your brain You still here? F***er Oh, charmant Ja, durchaus Hat mir dieser Käfer gerade gesagt Ich soll Hat er gesagt, dass ich Okay Belassen wir es dabei So many over here Okay, okay Cash Mehr Cash Yo, wo? Ich hab's doch gerade gehört So many over here Die Musik ist Man könnte sagen, die Musik wäre beschissen Aber das wäre nicht ganz fair Das ist die Kamera Die ist gerade ein bisschen bescheiden Aber Warte mal Das Problem ist, ich kann gerade nicht runtergucken Dabei würde ich gerade gerne runtergucken Aber ich kann mich auch so nicht umgucken Doch, kann ich Okay Die Frage ist da was Das ist echt beschissen hier Da ist nichts Okay Ich glaube ich muss wirklich Ja, ich sollte wirklich nach oben Ich sollte Ich sollte wirklich nach oben Okay, alles gut Ist okay, Chef Ich geh nach oben Basically Stellt euch vor Es wäre Schokolade, Kinder Ich mach's Ich mach's auch Es ist dann nur halb so schlimm Es ist dann nur halb so beschissen Oh shit Shit ist gerade das Beste Wort Um das Ganze Zu beschreiben Comedy Gold Es ist absolut Und überhaupt nicht beschissen Oh shit Ich sollte aufhören In meiner jetzigen Situation Das Wort shit zu benutzen Just saying Ich kann nicht sehen Da ist Scheiße im Weg Unten Klotz Okay There we go Oh, ein extra kleben Das kann ich immer gut gebrauchen So, aber wo ist das Mad Cash, yo Ich hab doch Ich hör doch Geld Money Talks und so, ne Oh, warte mal Kann ich We use the duct tape Ähm, okay Hier Ist genau Dasselbe Ja, ich krieg hier mehr Schokolade Au Egal Ist gut Ist okay Gehen wir Gehen wir Marschieren wir on Vielleicht kommen wir noch anders zum Geld Alles gut Geld rennen uns ja bekanntlich Nicht davon Um Right Ich sehe keine Poo hier Oh Hey Excuse me Hallo Ja, du Oh Friendly type Ich arbeite Für Some Poo Ich weiß Das klingt ziemlich strange Aber Um Oh Red Red Oh Ist das derselbe Voice actor Der auf den Gargoyle Gesprochen hat Ihr wisst schon Ghost ride up your ass Ja, ich glaub Der mag mich nicht Äh, äh Nee Oh nee Gonker Geh da raus Oh bitte Oh Das ist ein ganz neuer Level of disgusting Wupp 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 Prune juice Pflaumensaft Kann bitte die Musik Wieder einsetzen Hm Schlechte Idee Aber irgendwie Kommt er nicht so wirklich Mir da was zu tun Was Hi Yo Much blood Gut Gut Dass hier überall Schoki ist Boah Alter Was ist mit der Kamera Hier los Hm Au Ist doch gut jetzt Chill mal Hm Komm ich da irgendwie hoch Das Gefühl Irgendwas fehlt hier Wupp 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 Ah, warte mal Da komm ich doch hoch Da an der Ey Geh da jetzt hoch Da wo die Knödel runterkommen Ja Das Spiel war bestimmt damals Sehr beliebt bei Eltern Mit Sicherheit Okay Oh shit Ich muss echt aufhören Dieses Wort hier zu benutzen Während ich hier in diesem Level bin Oh shit Das ist eine Gewohnheit Das kann ich mir nicht abgewöhnen Oh bitte Musik Ah fuck Okay Ich hab's ja begriffen Ich hol mir erst wieder Leben Ist ja gut Hier ist kein Fass Da ist kein Wasser In dieser Luft Okay Versuchen wir das nochmal Chill Oh bitte Ich wünsche mir gerade so sehr die Musik wieder Ihr wisst schon Die Musik in der gefurzt wurde Das waren immerhin nicht nur diese Geräusche Oh So jetzt aber Oh nein Combo Breaker Warum Von wo kommt das eigentlich Oh stop it For fuck's sake Lass mich da jetzt hin So You shit Ähm Ah There we go Eww Now logic would denote That something that drinks that Is gonna get the screaming squid Hm Ah That looks distinctly like a target And there we have a bowl Yes I think I get it Ich glaube ich verstehe es auch Fun fact Ich glaube ich möchte es nicht verstehen Au Okay Wasser Schützt nicht Okay Pass auf Oh danke Lieber Gott Musik Ähm Wenn ich irgendwann Hilfe brauche Sag ich Bescheid Also keine Bange Ah Sophie Noch ne Zielscheibe Da hinten, okay. Let's go. Gib mir den Schoki. Gib mir den Schoki. Schwerkraft Schoki, gib mir den. Okay. Okay, Pop, let's go. Ah! He punched out all my blood. Oh. Okay. Um. Stop your nonsense, young man. Goodness me. I've quite lost me appetite now. I'm going to go for a little meander over here. Hmm. Actually, I feel a bit thirsty. A nice little beverage should wash this tasty grass down lovely like. This feels quite nice. Looks to be cranberry flavored. Cranberry flavored. Ne, das ist alles andere, aber kein Cranberry. Okay. Okay. Will ich wissen, was als nächstes passiert? Bitte sag mir nicht, dass ich mir das jetzt... Ay caramba. Ay caramba. This is fire from dignified. Oh, I hope Mavis and all the dots, Felix. I'll never hear anything with it. Oh, oh. Oh, that's a little... Oh. Hey, it's a little bit... Oh, that's... Ah. Oh, I'll just stay here for a while, just in case you never know. Looks like she's just about ready to go. Wieso tun wir uns das nochmal an? Warum existiert sowas? Ich hab keine Ahnung. Okay. Muss ich das jetzt... Okay, warte. Chill the fuck out. Okay, treffen kann ich sie nicht in der Zeit. Warum soll ich auch? Okay, lass mich mal ein bisschen auffüllen. Nur ein bisschen. Dankeschön. Alter, Jesus Christus. Ah, okay. Hoppa. Destroyed. Chisums. Ich hab die Kuh zerledert. Zerledert. Versteht ihr? What the fuck? Ah, okay, da. Jetzt geht das nochmal von vorne los. Okay. Yes. Fuck. Hehehe. Ist überhaupt schon eine neue... Beta da? Ja, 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 ja. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, yeah. Oh, yeah. Ich hab' in die Hose gehen können. Aber ganz arg. Nein. Hör auf damit. Und jetzt wird sie nur durch die Gegend geschleudert und gleich explodiert sie einfach. Chill the fuck out. Oh, okay, du willst die zweite Dröhnung. Okay, get some. Ich will das eigentlich nicht nochmal sehen. Ich will das eigentlich nicht nochmal sehen. Shit, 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 shit. Okay, okay. Das war's aber für heute von Conquer's Bad Fur Day. Das nächste Mal mehr Disgusting-Zeug über Shit. Ich versuche dann weiter weniger Shit zu sagen. Aber höchstwahrscheinlich werde ich versagen. Bis zum nächsten Mal, ciao, Leute. Määh. Bis zum nächsten Mal.